Pflanzen benötigen wie alle Lebewesen Energie, um optimal wachsen zu können. Dazu nutzen sie den Prozess der Photosynthese. Die Photosynthese findet dabei in pflanzlichen Zellen in bestimmten Zellorganellen statt, den Chloroplasten. Das Innere des Chloroplasten ist vom Zytoplasma der pflanzlichen Zelle durch zwei Membranen abgegrenzt. Im Inneren des Chloroplasten liegen scheibenförmige Membraneinstülpungen vor. Diese können entweder wie Münzen übereinander gestapelt sein oder verlaufen einzeln durch das Innere des Chloroplasten. Diese Membraneinstülpungen bezeichnet man als Thylakoide. Liegen sie als Stapel vor, auch als Granum oder Grana. Den Raum außerhalb der Thylakoide nennt man Stroma. In die Membran der Thylakoide ist das Pigment Chlorophyll eingebaut, welches den Blättern die grüne Farbe verleiht und vor allem Licht absorbiert. Denn hier verläuft der erste Teil der Photosynthese, die Lichtreaktion. Der zweite Teil, die Dunkelreaktion, welche auch als Calvin-Zyklus bezeichnet wird, hingegen findet im Stroma statt. Wie genau diese beiden Prozesse verlaufen, haben wir bereits in der Kreidezeit Photosynthese erklärt. Die Bilanz der Photosynthese sieht folgendermaßen aus. Aus Wasser und Kohlenstoffdioxid aus der Luft entsteht unter Lichteinwirkung Zucker, im Speziellen Glucose und als Nebenprodukt Sauerstoff. Bei der Photosynthese wird also Energie des Sonnenlichts, welches auf die Blätter und somit auf die Chloroplasten trifft, in gespeicherte Energie in Form von Zuckermolekülen umgewandelt. Diese können wiederum zum Aufbau anderer Biomasse genutzt werden oder letztendlich auch gespeichert werden in Form von Stärke. Außerdem befindet sich im Chloroplasten eigene ringförmige DNA und freie Ribosomen. Der Aufbau eines Chloroplasten gleicht im Übrigen dem eines Cyanobakteriums. Diese und weitere Hinweise haben zur Endosymbiontentheorie geführt, die besagt, dass tierische und pflanzliche Zellen aus einer Symbiose einer Urzelle mit Bakterien hervorgegangen sind. Diese Bakterien wurden erst später in der Urzelle zu Zellorganellen wie Mitochondrien oder Chloroplasten.